Liebe Josie, lieber Dominik, wir freuen uns von ganzem Herzen, dass wir heute mit euch eure Hochzeit feiern dürfen. Dieses Fest habt ihr beide geplant. Auf der einen Seite, um allen offen zu zeigen, ja, wir wollen die Herausforderungen und die Geschenke, die das Leben einem Menschen anbietet, gemeinsam annehmen. Auf der anderen Seite, um mit euren Liebsten diesen schönen Tag in freudiger Erinnerung zu halten. Ecco un suggerimento da parte nostra. Nel corso degli anni ce ne siamo accorti che per vivere sempre in armonia si devono fare dei compromessi. Mettere in discussione le proprie parole prima di dirle e non prendersi sempre sul serio aiuta ad essere più sereni. Harmonie und Verständnis können nur wachsen, wenn ihr hinterfragt, wie der andere zu dieser oder zu jener Ansicht gekommen ist. Wichtig ist die gegenseitige Aufmerksamkeit und vergesst niemals, euch für die vielen kleinen Dinge zu bedanken, die nicht mit Geld zu kaufen sind. E da mia moglie siamo felici di accogliere Dominic nella nostra famiglia non solo come genero ma anche come amico e come un figlio. Dopo questa festa saremo da oggi in poi e penso per sempre un'unica famiglia. La famiglia quando è unita è sempre forte. Mi ama di questo, perché è il mio uomo adesso. We don't wanna grow up.
Dominik, ich frage Sie, sind Sie hierher gekommen, um nach reiflicher Überlegung und aus freiem Entschluss mit Ihrer Frau, Josie, den Bund der Ehe zu schließen? Ja. Josie, ich frage auch Sie, sind Sie hierher gekommen, um nach reiflicher Überlegung und aus freiem Entschluss mit Ihrem Bräutigam Dominik den Bund der Ehe zu schließen? Ja. Wollen Sie Ihren Mann lieben und achten und ihm die Treue halten alle Tage Ihres Lebens? Ja. Josie, vor Gottes Angesicht nehme ich dich an als meine Frau. Ich verspreche dir Treue in guten und in bösen Tagen, in Gesundheit und Krankheit, bis der Tod uns scheidet. Ich will dich lieben, achten und ehren alle Tage meines Lebens. Das ist jetzt die Stelle, wo es dann in den Filmen immer heißt, sie dürfen die Braut jetzt küssen. Ihr beide, ihr habt jeder sein eigenes Leben und jeder seinen eigenen Kopf. Und dennoch, es passt zwischen euch beiden. Auch wenn ihr nicht in jedem Punkt übereinstimmt und euch nicht in allem eins seid, so ergänzt ihr euch und passt zueinander.
Denn viel wichtiger ist euch, ist, dass ihr euch immer einig seid in allem, ist die Verbindung in euren Herzen, die euch beide zusammenhält. Eure Gefühle für den anderen bedürfen keiner Worte. Sie sind da und ihr spürt die ganz deutlich. Von außen kann man es erkennen, wenn ihr beiden euch in die Augen schaut. Und ihr merkt es aneinander in den kleinen und großen Dingen, die der eine für den anderen tut. You have grown. You may ask why. You will read these words you write, and they will say, "Thank you, my child."